Also, liebe Zuschauer, wir spielen zuerst mal Hallo. Rocco, Grüß sag Gott. Hallo. Salü! Wir spielen im Zusammenhang mit der Bloodhound Operation eine Guardian Mission, wo wir müssen da den Humvee da verteidigen, sozusagen. Oder Was? Terroristen da daran hindern, dass sie Dings einnehmen. Oh, sie kommen schon! Oh shit. Oh, okay. Das hat gerade noch so gelangt. Nummer zwei bei mir. Die letzte beiden ich glaube nicht mehr. Ja, ist gut. Ah, ich Uff. kann wieder Genau, ich wir müssen Bombspots verteidigen eigentlich und spielen gegen Bots. Und das tönt eigentlich recht simpel, weil man einfach nur gegen Bots muss spielen. Voilà. Ist es aber nicht unbedingt. Das werdet ihr dann vielleicht sehen. Oh, bei mir. Bei dir? Okay. Die treffen hey. Ja, das ist einfach ein Problem. Ah, und da kommt der Hoppa. Flieger. Okay. Das Problem ist eben, Bots sind schon in der Regel meistens nicht so mega. Ah, da ist noch mal einer. Ist eben schon nicht so mega Der gut, letzte. Aber ab und zu mal plötzlich. Irgendeinem Grund schaffen wir den Scheiß einfach nicht. Genau. Und wir müssen 50 Kills haben. Das heisst. Und jedes. Ah, sie ist schon fertig. Shit, voll nicht checken. Ich sollte nicht gleichzeitig schnurren und spielen. Bei mir sicher drei. Ah, bei mir ja, auch. Genau das. Ah, Ein Scout Headshot. Okay. Das kann doch nicht wahr sein. Und so läuft es. Das Problem ist, sobald wir beide sterben, ist die Runde fertig, dann fängt es wieder von Wie viele vorne an. Kills brauchen wir? 50. 30? Das ist hure viel. Das ist hure viel. Ja, 50 Kills. Also wir müssen 10 Wellen überleben eigentlich. Boah, man. Und in den anderen Comp-Missionen sind es vielleicht irgendwie in Summe noch etwa 3 oder. Ah, das sind schon Bei mir auch. zurück. Ja, zwei noch. Wir haben so beschissene Waffen, Mann. Ja, wir müssen genau als Erstes müssen wir schauen, dass wir sich eine bessere Waffe können aufpicken können. Ah, da ist noch mal einer. Aber Warte mal. Ah, wir können Ja, gar wir nicht kaufen. Das ist ja das andere Problem von dieser Mission. Mit dem anderen Mission, das kannst du einfach mal posten und ein bisschen Granaten. Granaten kann man auch nicht, nein, kann man auch nicht. Shit. Ja, Einfach wir müssen einfach. nicht. Ah, da Bei mir kommt schon wieder eins, zwei. Wow. Okay. Schnell schauen, ob sie etwas haben, aber ich glaube, sie haben immer noch Dings. Nein, Immer ich noch glaube, Glock. ab der dritten, vierten so. Ja. Ja, es ist ein Glock, das nützt mir genau nichts. Ja, aber zur dritten, vierten kommen sie langsam mit. Jetzt sollten sie wahrscheinlich etwa mit der Galil und mit der Scout kommen. Okay, sie kommen schon. Ist noch gar keine Meldung gekommen von wegen Next Wave? Doch. Ah, nein, check. Das Problem Oh. ist. Hä? Siehst du noch etwas? Ja, die Ah. rushen. Einer ist. Oh, und da ist noch der letzte. Okay, dann Galil. Waffe. Nehmen wir mal noch, wenn wir schauen, ob das mit dem geht. Ich würde im Fall nicht. Die haben viel Nein. zu lang zum Nachladen. Ist schon noch Waffen? Nicht Nova, aber Da ist noch nur. ein Galil. Da ist noch ein Galil. Ah, shit. Da, Egal, ich zieh jetzt noch da. eine Runde durch mit Bei dem. der Bombe gerade, bei der Bombe hat's. Schauen. Ah, da kommt einer. Ah, schon gefressen. Oh, bei mir Mann. auch. Halb Leben Am noch. Arsch. Okay, ich muss an die andere Seite schauen. Oh, ich krieg's mal auf. Oh, drei! Fuck! Drei alle im Häuschen. AK. Kommt. Was? Ja, genau. Er gibt einen Handy. Das hast du vergessen, Alter. Ja, das schaffen wir schon, aber wir spielen einfach ein bisschen Scheiße. Ah, Bots, Mann, das gibt's gar nicht. Ich fahre nicht so wirklich, wie ich sollte. Das ist es eben. Machen wir mal 5-7. 1-2 Runden Zwei. aber schon mit der. Bei mir einer. Okay. Puh. Einen um bei mir. Was nicht, wo der andere ist. Noch einen. Beim Bus. Hinter dem Bus ist er. Allen. Da hinten dran. Ja, ist er tot. Hoppala, Ja, er zu ist weit ganz draussen. hinten gegangen. Aua. Ah, nein, hä, wo? Er ist wahrscheinlich wieder hinter. Ja, genau, da ist er. Hey, treffe ich jetzt noch? Kopf. Okay. 50 und 30 noch 80 Schüsse. Ah, 5-7 nur benutzt. Okay, das ist auch nicht schlecht. Ist eigentlich auch noch eine Idee. Jetzt mache ich auch noch und ab der dritten tue ich mal. Ja, bei mir mehrere. Ah, Eine Headshot. ah nein, ich hab mich gar nicht getroffen. Ich hab gemeint, er hat mich. Au, damn. Hä, es sind noch mehrere von mir. Ich sehe gar keinen mehr. Mir der letzte. Okay. Gut. Hat er etwas Schloss gehabt? Nein, sie sind immer noch bei der Glocke. Ah, Sind nein. voll am Safe. Ah, okay, das wäre noch etwas. Jetzt habe ich geachtet. Waffe 3. Waffe 3. 2. Bei mir mehrere. Nein, einer. Warum sag ich immer Au. mehrere? Au. Oh mein Oh. Gott, der hat 50 Live. Ja, shit, da sehen wir schon. Ich muss da irgendwie anders aufpositionieren, hey. 17 Live. Hä, Mann? Rechts. Oder nicht? Nein, ich kann nicht. Ah, nein! Shit. Falsch geschaut. Dort drinnen irgendwo war er. Ah, der hat sich eben. Ah! Puh. UMP mit Granaten. Wir könnten uns alle, wenn wir keine Munition haben oder Waffen, einfach schnell sterben. Du kannst ja im Prinzip komplett neu. Ja, ich weiß nicht, wie schlau das ist. Jetzt noch ein Ja, paar wenn nur einer Mac 10s. übrig ist am Schluss und du weißt, es ist gerade scheiße, dann stirbst du. Ja, es ist halt gleich ein Risiko. Aber ich meine Oh, Munition. Scout, Oh, oh mein shit. Gott. Durch die Wand! Wallbang. Jo, shit. Das ist schon schwierig, Mann. Aber warum ist es schwierig? Kann doch nicht sein. Das Problem ist, wir haben nicht wirklich. Also einerseits haben wir nicht. Haben, Genau, haben wir nicht super Positionen. Das Zweite Kann man ist. laufen dort probieren. Das Zweite ist, Bots spielen manchmal hure gut, manchmal hure schlecht. Weißt du, dann tust du irgendwie manchmal stehst du voll offen. Oh. Jetzt schon low. Manchmal stehst du mega offen, manchmal nicht. Oh shit. Shit. Wo? Ja, immer noch, kommt richtig Haus. Häusli. Also, Scheisshaus. Er ist jetzt bei der Wand, kommt jetzt dann raus. Der steht noch kurz, weißt du? Ja. Das ist scheiße. Aber Munition wird wirklich nicht aufgefüllt, ja. Ja gut, Aber erst komm. wenn du stirbst. Ja. Oh, oben. Oh shit, mehrere bei mir. Ich sehe Dumm, gar der ist nicht. jetzt dumm gewesen. Shit. On spot. Ja. Oh, fuck. Okay. Ist der letzte? Ah, kommt. Ah, da bei mir. Ich hab Ey, nicht hör knife. noch mit dem Game. Wegen? Keine Ahnung. Wenn Bots uns fertig machen, dann. Das Problem ist halt einfach die Menge. Es ist die Menge, die es ausmacht. Ich habe zum Beispiel jetzt keine. Stimmt, das Leben wird gar nicht regeneriert. Das ist eben auch noch. Mhm. Ja. Ein paar hundert wieder. Aber bei mir jetzt nicht, außer habe ich so viel Ja. verloren. Nein, es tut doch 50-50. Oh, fick dich doch, Ja, die Mann. verdammten Scouts, die sind hure stark, Mann. Komm, seh ich noch, schon bin ich da. Ja, den habe ich gar nicht gesehen. Er ist von rechts gekommen, shit. Die Info habe ich nicht gehabt. Wir brauchen eine andere Lösung. Ja. Schauen wir mal irgendwo das Zweite. Ich weiss nicht, ob das schlau ist. Probieren wir haben nichts zu verlieren. Ja, das stimmt wiederum, ja. Let's go, let's go. Gehst im Fall um. Ja. Dann gehen wir mal da in deiner Hütte da. Also wahrscheinlich kommen jetzt schon. Also. Sind einfach gar Ja, keine alle Deckung. ans Boden. Oh. Oh shit. Da nicht, Mann. Okay, allgemeines Nachladen. Ah, okay, nice. Sorry, erste Runde. Bin ich grad zu schnell AFK gewesen. So, also, Hütli nochmal. Das Problem ist, ich kann nicht wirklich, weiss nicht gut helfen da zu zwei. Oh, da, wobei mehrere da. doch. Nacht, tschüss. Übergegangen ein paar. Ich kann über schauen in dem Fall. Ja, einer ist über. Fucking Scheisswaffe. Oh shit. Oh, merci. Da hat's einen Smoke. Das Ding ist eben auch so Smokes und Grenades und Zeug, das lohnt sich gar nicht so wirklich. Laying down smoke. Also, man kann es ja irgendwie gleich mal versuchen, Ich aber. muss nachher Waffen mal wechseln. Ja, rechts. Viel. Auch. Ja, zwei noch. Oh, da bei mir ist einer. Ich bin jetzt schon low. Okay, die restlichen sind da. Uff. Ah, das war nur ein Flash gewesen. Ja, ich habe jetzt 9 Oh, Leben noch nein. gehabt. 9 Leben noch gehabt. Oh, das ist ein AK. Oh, Nein, ist ein AK. Ten. Wieso meine ich, es ist ein AK? Aber die XM ist vielleicht nicht so schlecht. In dem Fall. 32 Schuss. Bist einfach näher gekommen. Ah, sie gehen alle rechts. Alle zusammen, alle rechts. Okay. Ja, okay, gegen 4, ja, scheiße. XM ist doch nicht so eine Idee. Ja, scheiße. Das gibt's einfach nicht. Es hat 19 immer gehabt. Ah, Das ist es. Ja. Ich weiß nicht, was sagen. Das Problem ist, wenn wir stacken, dann kommen sie und sie plötzlich von der anderen Seite kommen. Also irgendwie nicht. Ich glaube, am besten machen wir. Wir gehen beide ins Häuschen und wenn sie nicht kommen, gehen wir sie go rushen. Okay. Ja, weil dann sind sie ja nicht dort, oder? Ah, jetzt kommen sie da. Jetzt gar nicht. Und Ah, hinter uns. Ja, aber ich wollte sagen, einer fehlt. Ich sollte nicht so viel Kein Munition verschwenden. Oh Mann, ey. Aber vielleicht ist es nicht so schlecht, wenn wir es so versuchen. Nochmal. Häuschen schauen. Schauen, ob sie kommen. Wo bist du? Ah, du bist jetzt gleich Ah, ich wieder komm zu dir. Shit, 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 shit. Voll vergessen. Irgendwie laggt es mir so ein bisschen. Das ist auch recht nervig. Also hier ist keiner mehr, wir sollten Und pushen. knapp 80er Ping. Aber Oh, da! ich gehe von hinten. Oh nein, da ist noch einer vor. Nicht. Oh, es sind on-spot. Schon nachladen. Jetzt Jetzt. ist on-spot. Noch einer. Nice. Ein bisschen smoken alles. Ja. Ja, ich habe noch Feuer und da ist noch ein Smoke. Schön. Doch gut mal reinschmeißen. Und sie kommen da. Links eher. Ich weiß nicht, ob sie rechts auch noch kommen. Rechts auch. Warte mal links. Okay, der hat eine gute Waffe oder eine bessere jetzt mal. Zwei bei mir, Ah, drei bei einer. mir. Okay, und der andere ist noch Ja, rechts. der andere hat. Fuck. Ich schaue noch rechts. Sagst du mir? Shotgun! Oh shit, Keine Munition Flash. mehr. Flash. Ich kann schauen, geh schauen. Ist noch jemand? Da ist noch einer. Ah, doch, da. Scout! Hab ihn gekittet. Oh, der trifft mich. Was hat der da? Ah, der hat ein Dings. SSG. Der hat einen Galil. Lohnt sich ein SSG? Ja, ich habe schon eine. Nimm mir die in die Mitte, komm. Ich habe sie da ins Hütchen Ah. reingezogen. Uff. Insurgents. Ja. Oh, da ist ein guter Spot, du siehst schon mehr. Links, links, mega viel. Oh, und da kommt schon einer. Oh, die sind schon da! Ja. Fuck. Einer ist on Spot. Schon? Ja, da. Puh. Spielt aber Ah, Scheiße, ist Mann. fertig, Ja. Jetzt Könnte noch. Da jetzt noch ein Galil und ein zweiter. Ja, nimm schon mit. Also Da der wir in die Mitte ziehen. Ich habe alle Granaten, Mann. Grenade out. Incendiary. Oh, Führt. nein. So kommt der mit der Waffe. Oh, lag. einer bei mir. Ich habe noch einen. Scheiß Flash. Oh, no, einer bei mir. Oh, nein, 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 nein. Okay. Fucking Der etwas Boxen. Schönes. Ah, ein AK. Ein AK. Au. Oh, da. Da liegt noch eine Waffe. Ah, shit. Also, wir haben jede Oh, Menge Waffen jetzt. Viel? Nein, nein, ich kann noch nicht sehen. Ah, doch, das Oh, war. er aimt mich ab. Uff. Wie viel? Hast du noch? Ist gut, ist Einen, gut. Ah, noch okay. einen. Ah, easy. Waffe holen. Oh. Sofort, sofort, Ah sofort. ja, stimmt. Scheiße SSG, die nützt mir genau nicht. AK. AK behalte ich jetzt mal. Ja. Ich habe gerade eine. Ich schaue. Einer bei mir. Rechts. Fire in the hole. Wieder. Oh shit. Krieg ist vielleicht Noch einer bei Bots mir. gar nicht so schlecht. Ist okay. Ist das deine Flash gewesen? Waffen. Nein, ich habe nichts gemacht. Oh, der hat er sich selber. Mal schnell. Die 9 ist safe. Jetzt noch nach. Wie viel haben wir? 15? Holy fuck! So weit sind wir, glaube ich, noch nie gekommen. Ja, aber die Runde noch nicht, nein. Ich habe Hit gefressen, es war nur einer gewesen. Jeez, what a chat, man. Einer bei Mehrere bei mir. mir. Oh mein Gott. Er ist Ja, low. shit. Hinter dir. Ja. Oh, ich lade nachher. Oh shit. Er Shit, plantet. der plantet, Er ja. Ich sehe es. Oh, er ist wieder aufgestanden. Oh, gut, Ach Mann. du Schreck, Mann. Gut, Mann. Er hat aufgehört zu planten. Oh. Ah, noch 10, zwei Runden wegen. Ah, so viel schon. Ich hab gemeint, du hast nur 15. Ja, vielleicht sind wir wirklich noch nie so weit gekommen. Da hast du mal zwei. Nein. Noch einen bei mir. Schön, noch eine. Komm jetzt, noch eine. Ja, den schaffen wir, komm. Jetzt einfach nicht zu provozieren. Ja. Und so einen AK. Ich nehme den AK. Nein, ich bleib bei dieser. Scheiß Krieg ist aber nicht so schlecht. Come on. SG, Mann. Fucking Bots. Die gehen alle. Oh, oben? Im Haus oben. What the fuck? Oh, ist nicht! Fuck. Fucking hell. Come on, Vega. Noch einer. Ja, den kannst du machen. Yes! Schön, Mann. Wir haben es geschafft! Ach du Shit, Fucking Mann! hell. Die Hure Mission. Jetzt ist es irgendwie dann plötzlich gegangen. Gell? Ich glaube, das Problem ist, du darfst sie nicht auf dich zulassen kommen. Du musst sie abfangen, bevor sie bei dir sind, am besten. Pah! Dort, wo er die verdammte Bombe geblendet hat, er ist aufgestanden und dachte, ah, okay, jetzt ist es fertig. Das hat alles gesaved, man. Sonst Mann, hätte jetzt alles nochmal von vorne müssen. Ja, gut schon. Ja, aber ist gut, ey. Gestern hast du bei der SSG-Runde hure aufgeräumt, jetzt habe ich können fertig machen. Puh. Ja, Ah. danke fürs Zuschauen. Ja, würde ich auch sagen, ey, jetzt passt es so. Und bis zum nächsten Mal. Schöne. Können.